You. Hey Dudes, ich bin der Martin und heute spielen wir zusammen etwas ganz Tolles. Seit vorgestern ist es genau ein Jahr her, als ich aufgehört habe rauchen. Ich habe mir jetzt überlegt, was gibt's Besseres, wie zum das Jubiläum feiern, wie eigentlich zum Schauen, wie man sich gefühlt hat, wo man geraucht hat. Ergibt das Satz Sinn? Also ich will eigentlich simulieren, wie ich rauche, beziehungsweise wie das ist, wenn man das Bedürfnis nach Rauchen hat. Auf alle Fälle Smoking Simulator. Wir spielen heute zusammen Smoking Simulator und schauen mal, was da passiert. Ich habe nicht wirklich eine Ahnung, um was das es geht. Ich nehme an, dir auch nicht. Los! Tag 1, okay. Was work? Schaffe, schaffe. Oh! Schon mal eine geheime Zigarette gefunden, hä? Was kann man da sonst noch machen? Ja, dann packen wir doch mal da die ganzen Zigaretten. Da hat sicher auch noch Ziggis drin. Nimm's! Hey! Nimm jetzt die! Dankeschön. Und hat sicher auch eine drin. Was ist das eigentlich für eine geile Sicht? Da versteckt überall Zigaretten. Also schaffen wir mal eine Runde. Daily Budget. Keine Ahnung, wie man das Büro macht. Tun wir alles bewilligen. Was willst du? Oh fuck. Wo ist denn der Chef? Oh Gott, ich muss auch rauchen. Das ist ja hure Stress. Wo kann ich da rauchen? Wo kann ich rauchen? Boss. Ja. Was? Was ist? What the fuck? Rage Mode. Ja! Ja, das hast du davon! Paul! Was meinst du eigentlich? Das ist für die ganzen Jahre, wo du mir immer fertig gemacht hast! Keine Ahnung, was gerade genau passiert ist, aber es fühlt sich ungefähr so an, wenn man im Büro schafft, nicht wahr? Runde 2. Eine Ziege haben wir. Jetzt packen wir mal hier zwei Zigaretten. He? Und jetzt schaffen wir eine Runde. Was, müssen wir das denn ablehnen? Müssen wir das zusagen? Ich komme doch auch nicht raus. Schaffen wir. Also. Sagen wir zu, sagen wir ab, sagen wir zu, sagen wir ab, sagen wir zwei zu, sagen einen ab. Jo, fick die Boss! Also gut, jetzt gehen wir hure schnell zu dem Chef. He? Komm, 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 komm! Oder muss ich zuerst eine rauchen? Aber irgendeine hat mir noch geschrieben, dass sie schwanger ist. Stairs, Break Room. Also gehen wir mal da rein. Da rein kannst du sicher rauchen. Nein, da kannst du nicht rauchen. Aber da außen. Jo, fick dich, komm jetzt. Was hast du im Gesicht? Schau dir mal das an. Der hat einfach kein Gesicht. Ich rauche jetzt zuerst schnell eine, Kollege. Oh yeah. Jo, beruhig dich. Ich muss jetzt eine rauchen. Okay, gut. Das ist ja auch der geilste Schaffer. Jo, es ist ein hoher Stress da aus. Ich weiss nicht mal, wie man raucht. Beruhig dich, Chef. Ich komm ja. Was? Wo ist das Nadel übrigens verschwunden gewesen? Okay. Ja, okay, ich komm, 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 ich komm. Was willst du denn eigentlich? What the fuck? Okay. Was passiert jetzt? Was passiert? Yeah! Du kannst mir nichts mehr machen. Der Rage-Modus ist richtig geil. Jawohl! Keine Chance, heisst sie, ey. Schau mal das an, wir machen alles kaputt. Ist das mein Platz gewesen? Scheißegal! Jawohl! Hat irgendjemand verstanden, was ich muss machen? Jetzt schaffen wir eine Runde, dann gehen wir eine rauchen, dann gehen wir zum Boss. Und dann weiss ich auch nicht, was machen. Okay, los, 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 los. Jetzt müssen wir schnell rauchen. Schnell, schnell. Und dann, wenn wir geraucht haben, dann gehen wir sofort, dann rennen wir zum Boss und dann sollte doch das funktionieren, oder? Jetzt ist schon wieder der ohne Gesicht da. Wie heisst doch der? Sicher Hans-Peter. Also schnell rauchen, schnell rauchen, schnell rauchen. Jo, ich komm ja, ich komm ja, ich komm ja. Hey, das ist ein Stress mit dem Rauchen. Lauf, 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 lauf. Lauf! Jo, ich komm ja, Boss. Ich komm, ich komm. Ich bin unterwegs. Okay. Was stöhnst du? Bist du dir unter dem Tisch einen am Blosen oder was? Kann ich jetzt weggehen? Ja, diesmal könnte es lange. Nein, nicht work, work, work. Also, tun wir zwei Sachen schnell approven und dann gehen wir rauchen. Langt das echt noch? Nein, das langt nicht mehr. Was? Schon wieder zum Boss? Na! Fuck! Renn! Komm! Komm! Renn! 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 Wieso sind da alle Türen wieder zu? Komm, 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 komm! Das muss schneller gehen, das muss schneller gehen. Oh. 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 Guter Rauchen. Also ich weiß jetzt nicht, ob ich muss zusagen oder absagen. Ich check's gar nicht, was der eigentlich von mir will. Was? Du lässt mich für einen Milchmann! Du hast doch keine Ahnung, der kann nichts! Vielleicht kann der gut melken. Du bist so ein Tobel, Alter! Du hast nicht mal ein Gesicht! Purer Stress. Wo kriege ich denn Zigaretten her? Oh, im Abfall jetzt eine, im Abfall jetzt eine! Ja! Komm, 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 komm! Nein! Fuck! Ja! Yes! Alles wütend, ey. Der Sound ist auch hure geil, das passt mega. Da! Paul! Schaffe mal richtig! Das kann's doch nicht sein! Und du auch, Betty! Da! Schaff! Ich schaff's nicht über einen Tag raus! So ein schlechter Mitarbeiter! Okay, diesmal machen wir die ganze Sache anders. Und zwar schnapp ich mir da schon mal die Zigaretten. Also bin das eigentlich ich und die andere ist meine Frau. Okay. Hübscher schwarzer Balken vor dem Gesicht, Schatz. Jetzt erkunden wir noch schnell kurz das ganze Büro. He? Wo es hier angeht, will ich eben auch wissen. Ich glaube, da kommen wir aufs Dach, oder? IT Department. Du kannst rauchen! Schau mal. Ah, fuck! Verdammt! Ja, also gut, du kannst scheinbar nicht rauchen, aber wir chillen es, wir rauchen jetzt einfach noch weiter. Nie darfst du mehr rauchen in der heutigen Gesellschaft. Dort kann man nicht rauchen, das heisst, jetzt diesmal machen wir Vollgas, schaffen, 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 okay? Es geht zwar eh auch in die Hose, es lehnen wir einfach alles ab. Hey, das funktioniert ja, schau mal. Ich kann einfach alles ablehnen. Schau mal, wie gut ich schaffe. Jetzt lehnen wir 100 ab. Ist das irgendwie eine Anspielung auf den Kapitalismus oder was? Ich komme auch nicht mehr raus. Also gehen wir raus. Wenn mich der Boss gar nicht will sehen, dann ist es ja mega easy. Dann kann ich einfach ein bisschen rauchen und ein bisschen arbeiten. Ciao, Mann. Was läuft bei dir? Sabrina? Die schafft ja gar nicht. Weißt du, mir scheisst der Chef zusammen, weil ich Zeug mache. Nur weil ich irgendjemandem so einen Kredit gewähre oder was auch immer. Ich habe nicht mal gelesen, was da passiert. Ja, chill, mach dir doch keine Angst wegen dem. Solange mich nicht wieder für eine Milchmann verlässt. Der ist auch der Geilste. Den ganzen Tag hockt er da draussen, der Pedro. Alles easy. Wir fixen das für 5000. Ui, hättest du nicht gedacht, hä? Dass ich da rauffliegen kann. Schau, da jetzt ja noch mehr Ziege. Da jetzt noch eine Zigarette. Was machen wir jetzt? Gehen wir mal aufs Frauen-WC. Ja, da ist ja gar nicht. Ah, doch. Hallo! Buh! Was ist das jetzt? Irgendwie ein perverses Spiel oder so? Ja, chill. Deine Eltern können gerne zu uns kommen, die sind schon nicht so schlimm, oder? Ah, Maria, unsere Ehe ist solid. Rauch! Hey, der zieht die Schlöde auch gut rein. Was machen wir als nächstes? Vielleicht hat's da hinten noch etwas. Conference Room. Was passiert da drin? Da ist ja gar niemand. Da drin kann ich rauchen. Yep! Schaffen, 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 schaffen. To-Do-List sind 24 von denen ablehnen. Dann, jetzt machen wir hier. Oh, ich muss es approven! Fuck! Fick dich! Ich nehme alles an. Daily Budget ist am Arsch. Fuck it! Aha, wir haben noch ein Budget. Fick dich, Chef! Wir tun uns das alles bewilligen und nachher schlage ich dein Büro auseinander. Smoke weed every day. Genau so machen wir das! Rage Mode! Ja! Und ich komme auf dich, Boss. Du kommst dran. Jawohl, Tür kaputt! Jetzt! Da, hä? Da bin ich! Was willst du eigentlich? Blöder Pimmel! Ja! Wie man sieht, liegen mir Bürojobs scheinbar nicht so. Und ich glaube, es ist auch gar nicht so schlecht, dass ich aufgehört habe rauchen, weil ich bin noch ein bisschen mehr ausgerastet, wenn ich nicht zum Rauchen gekommen bin, wie der Typ hier. Das war es für heute. Ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal. Bis dann! Tschüss! Nein, aber wir müssen noch mehr. Kommt das Ding? Doch, jetzt kommt das Ding. Es ist ja wohl hure gut gemacht. Es ist so simpel. Es ist so dumm eigentlich. Ah! Entschuldigung. Nein, das ist nicht fair, weil du machst das bei mir nächstes Mal auch. Das ist etwas gewesen. Bleib doch, schau an! Das ist etwas gewesen.